Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Selbstverständlich ist es gewesen. Doch mancher Mensch ist ungedacht, hat vieles schon kaputt gemacht. Ob Meer, ob Wald als Lebensraum, darauf achtete er kaum. Blind sind wir in des Alltags hast. Zu vieles ist uns eine Last. Doch im Kleinen liegt das Glück verborgen. Darum sollten wir uns sorgen. Ob Schmetterling, ob Fuchs, ob Reh, im Wald, auf Wiesen und am See, beschützet ihren Lebensraum. Das ist als Natur mein Traum. Achtsam geist auf meinen Wirken. Dann kann ich uns ein Morgen geben.